Es ist angerichtet, ihr Fotz. Die Fotz ist aus dem Sack, aber jetzt wird sie das halt. Du bist eine kleine, jämmerliche Fotz. Guten Abend, die Fotz. Du willst dich also nur anlegen, na? Und hast dafür die Eier? Das Bumse macht einen Unniss. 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 Du dummes, verficktes Affenloch. Das Bumse macht einen Unniss. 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 Bleib da, sonst fangen wir an's Hoes. Verracken! Weck mich am Arsch. Du siehst aus wie aufgewärmte Scheiße. Verzug, Commander. Wo bleibt eure Wut, ihr Lutscher? Verpiss dich, du Fatscher. Fuck! Easy! Zieh einfach alleine und lass mich in Frieden sterben. Und jetzt mach dir keine Sorgen mehr, Billy. Daddy ist wieder zu Haus. Oh, du bist ja echt ein begnadetes Arschloch. Oh, du bist ja echt ein begnadetes Arschloch. Das ist echt krass, blöde Scheiße! Oh! Was? Für ein Vater! Du bist! Wie hat mein Grandpapi immer so schön gesagt? Die Arschlocher müssen zusammenhängen. Guten Abend, die Fatsch! Oh! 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 Scheiße, du bist dann wärmlich! Oh! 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 Das ist nicht so eine arme Fotze zu sein, wie ich dachte. Ich würde dich eine Fotze nennen, aber dafür fehlt dir die nötige Wärme. Hier steckst du, kleine hinterfotzige Schlampe also! Also für mich sieht's aus, als ob dir eine Bettpfanne scheißen und ein paar Tagen den Arsch zukneifen würdest. Läuft bei mir! Leck mich am Arsch! Das war ja mal Porno! Wir sind bloß ein Haufen verängstigter Häschen. A! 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 çe Feigling? Du bist eine gute Fotze. Du psychokrankes Arschloch! Fick dich! Du kannst mir mal meine schwarze Kinnerin. Du bist so dermaßen Gras im Arsch. Du heutige Foxe-Schlampe! Ich werd' dich richtig leiden lassen, ich schwör' mein Gott! Fick dich! Hier! Schieb's dir den Arsch, Bitch! Fick dich! Das war doch nicht so schlimm, oder? Heute war ein verdammt Borodin-Water!